Hallo ihr Lieben, ich bin Delle Krise und begrüße euch in der wundervollen Welt der Musik. Abgeschlafen unterm Apfelbaum und der Himmel Ihr Lieben, willkommen bei einer neuen Folge der Perlen ostdeutsche Rockmusik. Wieder mit dabei mein Freund Robert Bodin. Robi, sagst du der Herrschaft bitte mal guten Tag. Hallo, schönen guten Tag. Heute mit Pankow und ihrem Song Inge Pawelczyk. Es gibt die Sage, dass eine Frau gleichen Namens sich über diesen Song mokiert hat, wegen des Textes. Warum? Es geht um einen One-Night-Stand. Pankow ist eine Berliner Band, 1981 gegründet und eine der bestimmten Bands der 80er Jahre in der DDR. Vor allem textlich. Der Punk wütete ja nun schon einige Jahre in der Musiklandschaft und machte auch nicht Halt vor Pankow, denke ich. Vielleicht ist es sogar so, dass Pankow, dass das was mit der Namensbildung zu tun hat. Weiß ich nicht. Textlich ist es was Neues, das gab es noch nicht. Das gab es vorher noch nicht. Der Text ist auch einer der bestimmten in den 80er Jahren. Der heißt Frauke Klauke und ist der Bruder des Sängers André Herzberg. Die Komposition stammt von Pankow. Genug der Informationen. Los geht's. Seit gestern Nacht aus der schicken Diskothek und haben uns gleich angefasst auf dem Nachhauseweg. Ich wollte mit dir schlafen, hab sofort gefragt. Du hast nicht lang rumgezickt, hast gleich ja gesagt. Wir waren beide durstig in dieser trockenen Stadt, hatten diesen Abend das Alleinsein satt. Da zogen wir uns beide aus und fühlten uns verwandt. In deinem dunklen Hinterhaus, da haben wir uns erkannt. Mach's gut, Inge Pawelczyk, du wilde Wahnsinnsmaus. Wir haben die ganze Nacht geliebt in deinem Hinterhaus. Mach's gut, Inge Pawelczyk, du wilde Wahnsinnsmaus. Wir haben die ganze Nacht geliebt in deinem Hinterhaus. Quatschen wir von Glück und Tod, von der Politik, haben uns zwischendurch wahnsinnig wild gepflückt. Wir wussten, dass es mit uns beiden für eine Nacht nur geht. Doch warum soll er sich nicht lieben, sondern auf dem Baller steht? Ich lauf mal schnell zum Bäcker, brühe du die Kaffee auf. Wir essen frische Schrippen, oh, tu Marmelade drauf. Wir müssen jeder in eine andere Stadt an unsere Arbeit gehen. Mach's gut, vielleicht werden wir uns irgendwann mal wiedersehen. Mach's gut, in der Pawelczyk, du wilde Wahnsinnsmaus. Wir haben die ganze Nacht geliebt in deinem Hinterhaus. Mach's gut, in der Pawelczyk, du wilde Wahnsinnsmaus. Wir haben die ganze Nacht geliebt in deinem Hinterhaus. Mach's gut, Inge Pawelczyk, du wilde Wahnsinnsmaus. Wir haben die ganze Nacht geliebt in deinem Hinterhaus. Mach's gut, Inge Pawelczyk, du wilde Wahnsinnsmaus. Wir haben die ganze Nacht geliebt in deinem Hinterhaus. Mach's gut. Inge Pawelczyk, ey, ja, ja, mach's gut. Inge Pawelczyk,
Mach's gut, Inge Babelczyk. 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 Inge Babelczyk von Pankow. Rubi, was sagst du? Kennst du den Song? Ja klar, Pankow war so eine meiner liebsten Bands mit damals aus dem Osten. Das lag vor allem an der Rock-Attitüde, die sie so hatten. Und das natürlich im Gewand der frühen 80er auf soundmäßig, was so die Gitarren betrifft, aber trotzdem eigentlich eine spitzen Rocknummer. Finde ich auch. Also die hat mir auch gleich sehr gut gefallen. Und das mit dem Punk, also ich würde sagen, da ist schon was dran. Also André singt, der singt ja nicht im herkömmlichen Sinne, das ist ja, der gestaltet das. Und das hat schon mit Punk zu tun, würde ich sagen. Na, das Tempo stimmt für Punkrock, ne? Und gleich natürlich so in den Intro-Sequenzen die Rhythmusarbeit sehr ausgebufft ja, ist. Ja, das ist natürlich, das hat wenig mit Punk zu tun, ja. Das ist eine tolle Mischung irgendwie. Also ich glaube, dass Pankow damals irgendwie Anfang der 80er, die 70er Jahre hinter sich gelassen hat. Hm. Also man geht jetzt nicht mehr, man tritt nicht mehr ein in den Dom, man geht auch nicht über sieben Brücken, sondern man geht in Betrieb ans Fließband. Man geht in die Disse und man geht miteinander ins Bett. Ja, zum Beispiel in einem dunklen Hinterhof. Also sehr schön textlich fand ich, die Begrifflichkeiten in einem dunklen Hinterhof haben wir uns erkannt. Das ist faktisch biblische Sprache. Ne? Also wenn in der Bibel von Sex die Rede ist, dann erkennt man sich oder man liegt bei. Siehste, ist doch wunderbar. Ja. Ja. Und das Ganze aber mit der herzbergschen berlinischen Kotterschnauze. Ja? Also der zeigt uns immer einen Stinkefinger irgendwie. Ja, so ein bisschen. Ja, ja. Also auf alle Fälle eine tolle Nummer. Und bemerkenswert ist auch, dass der Schlagzeuger, der Gitarrist und der Bassist aus der Popmusik kommen. Die haben ein wundervolles Album gemacht, kurz vorher mit Veronika Fischer, Die Goldene Brücken. Also die sind von dieser Popmusik zum Rock'n'Roll gekommen. Das muss man erst mal hinkriegen. Das sind ja hervorragende Instrumentalisten. Ne? Mhm. Das haut alles hin. Na gut, ich denke mal, hast du noch was zu sagen? Vielleicht kannst du noch mal was zur Besetzung sagen und wie dann vielleicht noch später sich entwickelt hat. Ja, also die Besetzung ist Frank Hiller am Schlagzeug, Jürgen Ehle an der Gitarre, Jackie Reznicek spielt Bass, Rainer Kirchmann Keyboards und Herzberg singt. Das ist die Besetzung dieser Band zu dieser Zeit. Tja. Das war sozusagen deutlich bevor Jackie Reznicek zu Silly ging. Ne? Ja. Also wir werden, es gibt noch tolle Alben von Pankow, da werden wir auch noch hinkommen und die passierten dann in einer anderen Besetzung. Frankie Hille blieb im Westen, der Bassist ging zu Silly, wie du schon sagtest. Hm. Okay, ich denke, das war's für heute. Heute mit einer Kurzausgabe. Mit einer Kurzausgabe sagst du den Herrschaften auf Wiedersehen. Bis später. Bis dann und abgeschlafen unterm Arm.